Es waren sehr unruhige Zeiten. 1980 war für mich besonders problematisch, weil meine erste Ehe in die Brüche ging. Es war schwierig, weil die Kinder aus der Ehe noch sehr klein waren und ich war immer unterwegs arbeiten. Ich hätte sie gerne bei mir gehabt, aber sie gingen in England zur Schule. Es war eine chaotische Zeit. Die Scheidung meiner Eltern war eine der ersten Promi-Scheidungen, über die viel in den Medien berichtet wurde. Die Bee Gees waren damals die größte Band der Welt. Nach der Scheidung habe ich meinen Vater für eine gewisse Zeit nicht gesehen. Meine Schwester und ich gingen zurück nach England zu meiner Mutter. Er blieb in New York wohnen und arbeitete mit seinen Brüdern in Miami. In der Zeit sahen wir uns nicht so oft, wie wir es gerne getan hätten. Die räumliche Entfernung zwischen Vater und Sohn veränderte die Beziehung zueinander. Wir hatten keine typische Vater-Sohn-Beziehung, eher wie gute Freunde. Als ich ein Teenager war, wurden meine Freunde auch seine. Jeder liebte meinen Dad, weil er einfach cool war. Er war ein Rockstar. Er fluchte und machte Dinge, die andere Eltern nicht taten. Er ließ uns Dinge durchgehen, die meine Mutter nie erlaubt hätte. Das war der Vorteil einer geschiedenen Familie. Robin Gibb war cool und schräg. Er hatte etwas von einem verrückten Professor, einem Exzentriker. Er war sehr eigen mit bestimmten Dingen. In der Musik konnte er Dinge hören, die sonst keiner wahrnahm. Er hatte auch diese Rituale, fast schon Yogi-mäßig. Er aß immer das Gleiche zum Frühstück, über Jahre hinweg. Und dann plötzlich änderte er es und behielt das dann jahrelang bei. Immer dieselbe strikte Routine. Spencer Gibb verstand früh, was seinen Vater glücklich machte. Er liebte es, aufzutreten. Er liebte die Studioarbeit und das Songschreiben. Er war glücklich, wenn er das machen konnte. Zusammen mit seinen Brüdern Musik machen war alles, was er wollte. Und diese Liebe zur Musik verband uns auch. Musik und Geschichten über Musik. Diese Verbindung zu der Musik seines Vaters hört man bis heute in Spencers Songs.